So, hallo und willkommen beim weiteren Part von Pokémon Feuerrote Edition mit mir, dem Simu 12. Wir sehen hier, ja, meine Spielzeit und meine Pokémon. Wir haben Orania City verlassen, sind Tunnelpfad, sind da irgendwo gewesen, haben den Arsch vertätscht und haben am Captain sein Ding Dong gerubbelt. Also nein, nicht ich, sondern der Artyom. Also. Ah ja, die ein VM gegeben. Deutsch ist schwierig. VM-Box. Zerschneiderer. Mauzi. Maschine bereit. Mauzi erlernt der Schneiderer. Yes! Ja, es hat es erlernt, das ist ja genial. Ich bin gerade so glücklich. Jetzt müssen wir, glaube ich, da runter. Und dann können wir da auch wieder raus. Weil wir müssen ja die Hure Arena. Ah! Nein, ich wollte doch mitfahren. So fies. Du, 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 du. Richtig epische Musik hier in diesem Steg. Oder wie man das nennt. Ist doch ein Steg. Keine Ahnung. Wir gehen im Markt. Weil wir brauchen. Hallo, kann ich dir? Ja, kannst. Also, wir brauchen etwas zum Saufen. Supertrank, sauft sich gut. 10 und wir haben 19'000 Geld. Shit. Richtig gut. Nein, dienen wir nicht, du Dienerin. Ja, die Musik geht ja so ab. Leider kann ich sie nicht singen, bis ich ein besseres Headset habe. Weil ich immer verspätet mit Ton kommt, ich weiß auch nicht, wieso. Steuerung, so. Zerschneiderer kann ich hier einsetzen. Ja, Malzi, setzt du mal Zerschneiderer ein. Skadusch. So, oh nein, ich hasse das. Ich kann das so nicht. Boah, wer sich noch. Ah, ups. Wie wär's mit? Was heißt State? Jupp. Ah, Simu 12, wie wär's mal mit Pokémon heilen, bevor man in die Arena geht, gehen schlägeln? Vielleicht noch so ein Vorteil. Hä? Poké Center. Ja, heil ein bisschen schnell. Ah nein, falsche Taste. Heil ein bisschen schneller. Ja, danke schön. Das ist so cool gewesen. Hallo, Rennen! Aber geht immer schneller als seitwärts. Wie ja schon in Rubin und Saphir, wo ja vor der Feuerrot ist rausgekommen, ja. Pokémon-Geschichte kann ich auch. Aha. Der Seemann. Oh, ich habe doch jemandem eine Schaufel beigebracht. Irgendeinmal. Bin ich fast sicher. Menki? Ja, Menki. Menki ist ein Held. Yes. Hallo. Das hier ist kein Spielplatz. Ja, ich weiß. Es ist ein Pokémon Fight Club. Ah, Mann. Pikachu! Oh je. Du bist so herzig. Boah, du bist so gemein. Ich hasse Ruckzuck. Das ist so unfair. Der ist so schwach. Also. Schaufler! Sehr effektiv. Ups, jetzt habe ich eine Skype-Nachricht bekommen. Das tut mir leid, kurzer Cut. Da sind wir auch schon wieder. Der Silverlight hat das Gefühl gehabt, es ist jetzt so nötig, mir muss mir irgendetwas schreiben. Egal, weiter geht's. Oh yes, Level 22 Save State. Ein paar KP bekommen, das ist schon gut. Schon wieder ein Pikachu. Ah ja, es ist ja instant gestorben. Ich hoffe, das habt ihr jetzt noch gesehen. Oh ja, Pikachu. Wehe, du machst. Yes, mach nicht ruckzuck Hieb. Ja. Ich grabe mich schön ein. Ja. So, Doppelteam. Nein, nein. Bitte triff. Ja, natürlich. Ja, sie getroffen. Jawohl. Also, ich habe jetzt irgendwie das Mikrofon noch ein bisschen lauter gestellt, weil irgendwie ist plötzlich alles viel zu leise gewesen. Darum mache ich jetzt noch schnell einen Cut, weil ich muss schauen, wie das jetzt aussieht. Bis nächstes Mal. Bis gleich. Oder so. Ja. Bis jetzt dann. So, wieder zurück. Es ist alles gut. Nächster Gegner. Hallo, Fritz. Ich bin ein Fliegengewicht, aber im Umgang mit Elektrizität bin ich ein Profi. Nein. Das ist so ein Spaß. Shit. Schnell das Mikrofon blasen, so der Pro. Menki. Mal schauen. So stark und hat's noch fast getroffen. Das ist so Glück gewesen. Ja. Und Schaufler. Und du bist da. Bah. Bitte trifft zuerst. Nein. Es geht auf. Bam. Tot. Volltreffer. Haha. Fick dich. So. Jetzt haben wir noch ein bisschen Gegner beleidigt. Das gehört auch zu jedem Part. Was ist jetzt los? Magnetilo. Wieder Schaufler. Oh nein, es hat Schwebe. Bah. Bitte nicht. Yes. Es hat keine Schwebe. Also Schwebe ist so eine Fähigkeit, die bewirkt, dass Pokémon gegen Bodenattacken immun sind. Immun. Na, sag mir, was ist. Doppelt ein Tipp, der zweite Schalter befindet sich direkt neben dem ersten. Und was hast du mir für einen Tipp? Hier irgendwo. Da vielleicht? Da vielleicht? Da vielleicht? Hier vielleicht? Mann, nee. Hier. Hier. Oh, fick dich doch! Überall ist nichts, bloß Abfall. Fick dich. Aua. Uninteressant. Geil. Aua. Chill. Hey, hier ist ein Hebel versteckt! Ja, ich werde ihn betätigen. Und bitte, bist du das? Ja! Skill Master! Yes! Oh, der Ausbilder. Ah. Was hat er dir für Spiele getrieben? Mein Ausbilder. Ah. Menki. Schaufler. Alter, wieso könnt ihr immer zuerst angreifen? Das nervt mich. Skadusch, skadusch, skabusch. Wir graben uns ein. Ruckzuck Hieb geht daneben und Bam! Bam! Jawohl. Schnelles Pikachu. Oh nee. Und Level 23. Oh nein, jetzt habe ich das Zeug nicht Wert nicht angeschaut. Stopp! Du bist zu gut! Ja. Halt, stopp! Du bist zu gut. Na, das überspringen wir jetzt. Nein, falsche Richtung. Das war gut gewesen, Simon. 12. Du. Heil mich, heil mich. Ja, danke schön. Wir machen jetzt das ein bisschen schnell hier, sonst sind wir da noch in 30 Jahren dran. Hallo, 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 hallo. Gib mir ein paar Heiler. Fünf, hallo, ja, nein. Ja, habe ich gesagt. Nein, du kannst mir nicht die nicht verschwinden. So, wir sind wieder drin. Hoffentlich, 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 ja. So. Nein. Ja. Okay, ich denke, soll ich jetzt noch? Nein, komm, wir machen es. Ich hätte eigentlich noch wollen erst den machen, wenn sich unser Mankey hat entwickelt, aber egal. Oh, jetzt hat der Dialog nicht gesehen. Was soll ich dem für eine Stimme geben? Sie haben meine Gegner mit Sturm paralysiert. Das Gleiche steht Ihnen nun bevor. Oh, epische Musik. Epische Musik. Ich kann sie gleich nicht singen. Weil mein Headset so kaputt ist. Verdammt. Wenn ich das wieder so viel singe in meinen Parts, wirklich immer wieder singen, wenn das endlich funktioniert. Boah, geht das ab? Das geht so ab! Ich kenne wirklich jede, fast jede, okay, fast jede, aber ich kenne wirklich fast jede Musik von Pokémon auswendig. So viele Stunden habe ich. Boah, ich weiß nicht, wie viele Stunden ich Pokémon schon gespielt habe. Rat doch mal. Ich will schauen, was ihr denkt, dass ich für eine Suchti bin. Schreibt in die Kommentare. Schreibt in die Kommentare! Oh. Level 18. Boah, schlecht. Boah, schlecht. Hey, vielleicht ist es nicht mal. Jetzt entwickelt sich nicht mal, weil der so schlechte Pokémon hat. Zum Kotzen, der Typ. Nein, ja. 315. Okay, das ist stark, darum kann ich mir es nicht erlauben. Komm, wir schwächen es zuerst mal. Also zuerst mal tun wir unser Mankey heilen. Right so. Boah, Fettsacke, shit. Das furzt jedes Mal, wenn sie reinkommt. Hallo, Para... Habt ihr gesehen, Schlauheit pur. Ich bin vom Paraheiler, merke es nicht. Ja, aufgehoben. Stark da. Also, wie soll ich jetzt vorgehen? Ich glaube, ich schwäche. Haha, yes! Habt ihr das gesehen? Ich hab das immer gewusst, dass man das kann. Es ist so geil. Ah fuck, seine ganze Taktik ist im Viertel rein. Psystrahl! Boah! Boah, so ein Wichser. Oh, ey, nein. Nein. Boah, nein. Nein, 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 bitte nicht. Wenn das seine Taktik ist, dann habe ich aufgegeben. Boah, fuck! Ja, dann muss ich probiere es jetzt zu heilen. Schneller, heil dich! Boah, bevor das Doppelteam noch 100 Mal einsetzt und ich nie mehr treffe. Psystrahl! Nein! Ah! Verdammt! Ah, yes, ich hab's getroffen. Ich bekomme einfach immer so Schock, wenn Gegner mit der Doppelteam-Taktik gehen. Die ist grausam. Aussetzer. Daneben. Was? Das ist ja auch paralysiert. Ich weiß zwar nicht, wieso, aber... Juhu. Boah, hey, wirklich 5 Paralyse der hier, hey. Das ist extrem. Boah, oh, das ist zum Kotzen. Nein. Schnell, also wechseln. Okay. Komm, Mankey. Eine Schaufel, dann wär's das. Dem Fettsack. Aber es trifft eh nicht, weißt. Boah. Es geht aus. Boah, wieder. Oh, nein, nicht Durchbruch. Nein. Ja, so unfair. Boah, schieß mich jetzt gerade an. Wisst ihr was? Im Vögel gageln. Mauzi. Opfere die, du schaffst es. Ja, instant gratuliere, Safe State. Ja, los, Kadabra, du schaffst es! Bitte! Ich muss nur mit Psystrahl treffen, komm. Ja! Ja, wie episch! Ja! Fick dich! Ich bin besiegt, Leiter Meier Bob! Boah, ist das schwul, hä? Boah, riesig. Boah. Donnerorden! Wir haben 2400 Geld kassiert, ja! Der Donnerorden erhöht die Initiative deiner Pokémon. Außerdem können deine Pokémon nur jederzeit Fliegen. einsetzen. Du bist ein besonderes Kind, nimm das hier. Das ist auch eine Schockwelle. Ja, Elektro-Pokémon können diese Attacke erlernen. Sehr interessant gewesen, das Gespräch mit dir, du Pisser. Boah, so ein Augenbrauentyp. Jetzt fällt mir gerade auf, dass wir Schnäppicatcher nicht eingesetzt haben, ist noch schade. So. Schnell gehen heilen. Unsere Viecher. Ah, so. Ja, wir kommen schon irgendwann wieder vorbei. So, mit wie viele Orte? Diesen drei Orten hier verabschiede ich mich jetzt von diesem Part. Wir sehen uns nächstes Mal, keine Ahnung, wie lange es war. Meines Erachtens genug lang. Ja, wir sehen uns da noch mit unserer epischen Faust am zeigen. 712, 17'000, was auch immer. 13 Stunden, was überhaupt nicht stimmt. Viel Spaß und tschüss, auf Wiedersehen.